Was geht ab, Leute? Euer Koste und ich begrüße euch zu einem neuen Video. Viele von euch haben sich sicherlich gefragt, warum gab es letzte Woche kein Video? Wer mir auf Instagram folgt, der hat vielleicht gesehen, dass ich mir beim Fußball einen Bänderriss zugezogen habe. Und deswegen lag ich die letzte Woche eigentlich mehr oder weniger nur auf der Couch. Meinem Fuß geht es immer noch nicht viel besser, aber etwas besser als letzte Woche, sage ich jetzt mal. Muss jetzt diese geile Schiene hier tragen, was nicht optimal ist, aber ja, was willst du machen? So ist das halt. Aber diese Woche habe ich zu Hause nicht mehr ausgehalten, deswegen bin ich wieder hier im Büro und dachte mir, ich mache mal ein freshes Video für euch fertig. Und in diesem Video geht es um jegliche Art von Oberteilen für den Winter und auch für den Herbst natürlich. Und da habe ich alles, was man so im Kleiderschrank haben sollte, mal vorbereitet. Deswegen, falls ihr irgendwelche Fragen habt, schaut erstmal in die Infobox, und falls ihr immer noch Fragen habt, dann könnt ihr auch gerne einen Kommentar da lassen und ich probiere euch da auf jeden Fall zu helfen. So, und dann würde ich sagen, kurzes Intro und dann geht das Video auch los. Coming in, yeah, flex, I just wanna win, yeah, LABB. So Leute, Oberteile für den Winter. Also ich habe ja schon mal ein Winter Essentials Video gemacht über Jacken. In diesem Video geht es über jegliche Art von Oberteilen und ich werde das Ganze auch noch fortsetzen. Falls ihr irgendwelche Wünsche habt für zukünftige Videos, schreibt es doch gerne in die Kommentare. Und falls ihr es noch nicht gemacht habt, lasst dem Video jetzt schon mal einen Daumen nach oben da und abonniert meinen Kanal. So Leute, Oberteile für den Winter. Ich habe ja schon mal ein Video gemacht, wo ich Winterjacken vorgestellt habe. Im heutigen Video gibt es jegliche Art von Oberteilen und ich werde diese Winter Essentials Reihe auch noch fortsetzen mit, ich weiß nicht, vielleicht gibt es im nächsten Video Winter Accessoires oder was auch immer. Ich schaue auf jeden Fall mal. Falls ihr irgendwelche speziellen Wünsche habt, dann schreibt das gerne in die Kommentare und vielleicht habt ihr ja eine gute Inspiration für mich, worüber ich das nächste Video drehen könnte. Um mal bei den Oberteilen anzufangen, würde ich sagen, wir legen los mit dem ersten Piece und das sollte auf jeden Fall im Kleiderschrank sein, und zwar ist das der sogenannte Crewneck Sweater. Der Crewneck Sweater ist auf jeden Fall einer, wo ich sage, den sollte man im Kleiderschrank haben. Den kann man super gut zu verschiedenen Outfits kombinieren. Man kann ihn natürlich auch gerne Oversize tragen, dann hat man so einen etwas streetigeren Look, oder man trägt ihn zu feineren Looks, zu Mänteln. Er passt einfach zu allem. Und deswegen ist das auf jeden Fall ein Teil, was in den Kleiderschrank gehört. Bei dem Sweater, den ich jetzt hier zuerst rausgesucht habe, das ist so die Variante mit dem etwas gröberen Strick. Also es ist so ein Strick-Sweater. Gibt es jetzt hier in Schwarz bei Topman. Aber es gibt den auch beispielsweise hier bei Uniqlo in super vielen verschiedenen Farben. Alternativ zum Crewneck Sweater aus etwas gröberem Strick gibt es natürlich die feinere Variante, und zwar ist das dieser Feinstrick-Pullover. Kann man im Winter eher zu feineren Looks tragen, oder auch wenn man Mantel trägt oder so, dann sieht so ein Feinstrick-Pullover meiner Meinung nach richtig gut aus. Gibt es auch in zig verschiedenen Farben. Was man bei den Feinstrick-Pullovern beachten sollte, ist, dass die meistens aus etwas dünnerem Material ist, wie der Name schon sagt, Feinstrick. Dadurch liegen die etwas enger am Körper an, wodurch der etwas körperbetonter ist, und wer es nicht ganz so körperbetont mag, der sollte vielleicht darauf achten, dass er eventuell eine Größe größer nimmt oder so, weil bei diesen groben Strickpullovern, die sind meistens auch ein bisschen enger, aber dadurch, dass das Material dicker ist, sieht man so die Körpersilhouette nicht. Und bei diesen Feinstrickpullovern, wenn jetzt jemand zu leichtem Übergewicht neigt oder so und es nicht mag, wenn das so eng sitzt, dann sollte er vielleicht eine Größe größer nehmen, oder er sagt einfach, okay, dann bin ich eher der Typ, der Grobstrickpullover trägt, weil man da die Körpersilhouette nicht direkt so durcherkennt. Das gilt auf jeden Fall zu beachten, und natürlich gilt bei Feinstrickpullovern zu beachten, welches Material man nimmt. Ich weiß nicht, was ihr für ein Typ seid, aber wenn ich so einen Pullover trage, dann trage ich darunter meistens kein T-Shirt. Deswegen finde ich es umso wichtiger, dass bei einem Feinstrickpullover das Material gut ist, denn es soll ja angenehm auf der Haut liegen, und wenn ihr euch da ein Material holt, was irgendwie kratzig ist oder so, dann werdet ihr den Pullover einfach nicht tragen. Das ist einfach so. Oder ihr werdet den tragen und euch selber damit quälen, was natürlich nicht Sinn der Sache ist. Deswegen achtet auf jeden Fall darauf. Was ich euch persönlich empfehlen kann, ist, wenn ihr einen Pullover aus Merino-Wolle nimmt, gibt es relativ kostengünstig, auch bei Uniqlo oder bei H&M, kosten immer so 35 bis 50 Euro in der Regel, sage ich jetzt mal. Oder ihr wollt irgendwie mehr Geld ausgeben und holt euch einen Pullover aus Kaschmir. Kaschmir ist natürlich nochmal hochwertiger. Die Kaschmir-Pullover kosten selbst bei Uniqlo oder H&M schon 100 Euro, was für diese Online-Shops recht viel ist. Aber bei anderen Online-Shops, sage ich jetzt mal, zahlst du auch gerne mal über 200 Euro für so einen Kaschmir-Pullover. Aber es ist wirklich sehr, sehr gutes Material, was auch langlebig ist und absolut gut auf der Haut liegt. Deswegen, falls ihr da mehr Geld ausgeben könnt oder möchtet, dann ist Kaschmir auf jeden Fall eine Empfehlung. Da macht ihr auf jeden Fall nichts verkehrt. So, um mal den Übergang zu finden von dem Crewneck-Sweater weg, und zwar zum zweiten Oberteil, was ich persönlich im Winter extrem gerne trage. Und zwar ist das der Rollkragenpullover. Der Rollkragenpullover meiner Meinung nach, ja,
gehört auf jeden Fall in den Kleiderschrank. Ich habe es früher, muss ich sagen, echt ungern getragen, aber als ich mich mehr so in die Richtung Casual Classy entwickelt habe, so vom Kleidungsstil, muss ich sagen, ist es im Winter einfach ein super gutes Kleidungsstück, was einfach noch die Funktion hat, dass es hier am Hals, also in der Halsregion, warm hält, was natürlich perfekt ist für den Winter. Dann brauchst du keinen Schal oder so zusätzlich. Ja, und ich finde mittlerweile einfach, es sieht sehr, sehr stylisch aus. Auch beim Rollkragenpullover gibt es natürlich verschiedene Varianten. Es gibt die gröberen Pullover quasi mit irgendwelchen Zopfmustern oder was auch immer. Habe ich natürlich auch für euch rausgesucht. Oder es gibt diese Feinstrickpullover. Also diese Grobstrickpullover finde ich natürlich sehr cool, wenn man jetzt einen Parker oder sowas trägt oder wenn man irgendwie eine Shirling-Jacke trägt, dann finde ich diese gröberen Muster eigentlich ganz cool. Und wenn man sich jetzt irgendwie ein bisschen feiner kleidet in Richtung Mantel, Anzug und so weiter und so fort, dann finde ich, sollte man eher so einen Feinstrickpullover anziehen, weil das sieht immer sehr klassisch aus, sieht ein bisschen ruhiger aus und ja, auch hier gibt es zig verschiedene Farben, also super gut und einfach kombinierbar. Auch hier natürlich selbe wie beim Crewneck, achtet darauf, dass das richtige Material gewählt wird, weil ich trage zum Beispiel unterm Rollkragenpullover, also wenn es so ein dünnerer Rollkragenpullover ist, trage ich zum Beispiel auch kein T-Shirt drunter, was natürlich anders ist, als wenn ich jetzt so einen gröberen Strickpullover trage. Da trage ich dann meistens ein T-Shirt drunter, aber bei diesen feineren Varianten trage ich kein T-Shirt drunter und deswegen ist es da auf jeden Fall wichtig, auch wieder auf das Material zu achten. So, mal etwas von der Casual Classy Richtung weg und zwar in Richtung Street. Da habe ich hier für euch auch so eine Art Crewneck Sweater, aber mit so einem leichten Oversized Look. Und zwar habe ich das Ganze bei H&M gefunden. Das kostet nur 10 € und den gibt es in vielen verschiedenen Farben. Meine favorisierte Farbe ist auf jeden Fall dieser Beige-Ton hier. Finde ich, sieht richtig cool aus, kann man super gut kombinieren. Ich finde halt diese leichten Oversize-Sweater, die passen cool zu so Cargo-Pants oder ähnlichem. Also eher zu ein bisschen lässigeren Outfits würde ich solche Pullover empfehlen. Und wie gesagt, für 10 €. Ich habe mir mal so einen ähnlichen bei H&M gekauft. Ich bin mir nicht sicher, ob es der gleiche ist, aber der ist auf jeden Fall chillig. Kann man noch mal mit so einem T-Shirt drunter layern, also dass das so leicht unten rausguckt. Sieht auf jeden Fall fett aus. Ja, auch hier noch ein anderes Teil, was ich bei H&M gesehen habe, ist halt auch so ein Strickpullover, aber auch mit so einem leichten Oversize-Look. Ich finde die Kombination, die hier vom Model getragen ist, richtig gut. Dieser Oversize-Fit mit der beigen Jogginghose mit dem Streifen sieht auf jeden Fall richtig cool aus. Gibt es noch in anderen Farben, wie hier den grauen zum Beispiel. Ihr seht, er trägt das mit einer dunklen Jeans und Chelsea-Boots beispielsweise. Könnte ich mir vorstellen, dass das richtig cool aussieht. Also auch das ist ein Sweater, den ich mir irgendwann auf jeden Fall mal gekauft habe, den ich auch immer noch gerne trage auf jeden Fall. Ja, bei Weekday habe ich nochmal so einen ähnlichen Sweater gefunden. Ich glaube, H&M und Weekday gehört ja sowieso zusammen. Kostet jetzt 30 €, ein bisschen mehr als bei H&M, aber wird, denke ich, noch mal ein bisschen anders sein. Auch hier gibt es unheimlich viele verschiedene Farben, deswegen checkt auf jeden Fall die Infobox ab. Ich denke, da ist für jeden von euch irgendwas Cooles am Start. Und bevor ich es vergesse, ich glaube, aktuell läuft diese Glamour Shopping Week. Ich habe bei meiner Frau gesehen, da bekommt man bei Online-Shops wie Zara, H&M, auch bei Weekday, glaube ich, da bekommt man Prozente. Ich werde mal googeln, ob ich irgendwelche Codes finde, um die reinzusetzen. Aber falls ich nichts finden sollte, googelt vielleicht mal selber oder kauft euch diese Zeitschrift Glamour. Vielleicht hat eure Frau diese Zeitschrift. Dort gibt es so eine Übersicht und dort findet ihr quasi zu jedem Online-Shop, der da mitmacht, findet ihr so einen Code, den ihr eingeben könnt, und die haben meistens so 15 bis 20%, was ja eigentlich ganz praktisch ist und ja, was man auf jeden Fall nutzen sollte, wenn man es kann. So, wir kommen zum nächsten Piece und das ist so mit das ja, Lieblingsteil von mir, was ich gerne im Winter trage, und zwar ist das der Hoodie. Der Hoodie ist natürlich jetzt nicht nur für den Winter gedacht, sondern der Hoodie ist einfach so ein Teil, was man einfach immer tragen kann, wenn es draußen so ein bisschen frischer ist. Ob es jetzt Herbst, Frühling, was auch immer ist, so ein Hoodie kann man einfach immer rocken. Ist natürlich eher in Richtung Street oder Casual gedacht. Zu feineren Looks, finde ich, passen Hoodies nicht so sehr. Hier bei H&M gibt es den jetzt für 20 €. Habe ich mir irgendwann auch mal gekauft, ist von der Qualität völlig in Ordnung, gibt es in vielen verschiedenen Farben. Und darüber hinaus habe ich hier noch bei ASOS einen sehr, sehr coolen Hoodie gefunden, und zwar von der Marke Reclaimed Vintage. Und ja, der ist in so einem Khaki-Olivgrün, und zwar ist er so ein bisschen ausgewaschen. Also der sieht meiner Meinung nach richtig cool aus vom Fit. Den werde ich mir eventuell auch noch gönnen, finde ich auf jeden Fall sehr nice, das Teil. Sieht auch vom Fit echt gut aus, deswegen check's auf jeden Fall mal ab, bevor der weg ist. Und ja, hier bei Weekday noch einen Hoodie gefunden, der ist ganz okay, sieht standardmäßig aus, kostet auch 35 €. Und hier bei ASOS so einen cremefarbenen Pulli für 26 €, finde ich, sieht auch sehr, sehr cool aus.
Deswegen checkt auf jeden Fall die Infobox ab. Ich habe auf jeden Fall eine Menge Zeug für euch rausgesucht. Und bevor ich es vergesse, von meiner eigenen Marke Forage gibt es natürlich auch noch Hoodies. Die sind aktuell noch im Sale. Hier, das ist so mit mein Favorite. Dieser camelfarbene Hoodie ist extra aus schön dickem Material. Die Kapuze steht schön. Das sind immer so die Sachen, ja, worauf geachtet wird, wenn wir so Pullis produzieren, sage ich jetzt mal. Hat hier noch so einen kleinen Logostick auf der Brust und am Ärmel. Und es gibt natürlich noch andere Hoodies auf der Seite. Deswegen checkt auf jeden Fall ab. Ich habe es für euch mal in die Infobox gepackt. So, und da kommen wir auch zum letzten Teil, was ich für euch vorbereitet habe. Und zwar geht es hier um das Longsleeve. Das Longsleeve ist quasi ein T-Shirt nur mit langen Ärmeln. Ihr kennt es sicherlich alle, aber ich finde für den Winter halt als Alternative zum T-Shirt ist es noch mal ein bisschen wärmer. Wie gesagt, es hat lange Ärmel, man friert nicht ganz so schnell wie mit einem T-Shirt. Deswegen finde ich, ein Longsleeve ist auf jeden Fall eine sehr, sehr coole Variante für den Winter. Und alternativ zum Longsleeve gibt es ja noch das sogenannte Henley. Finde ich persönlich sehr, sehr cool. Sieht immer ein bisschen männlicher aus, finde ich. Kann man echt gut zu Boots tragen. Ist auf jeden Fall eine sehr coole Alternative. Ist meistens dünnerer Stoff, aber halt, wie gesagt, im Winter eine absolut gute Alternative, wenn man jetzt kein T-Shirt tragen möchte. Oder hier bei ASOS beispielsweise habe ich noch so ein Henley gefunden mit Waffelstruktur, nennt sich das. Was hier mit so einer grauen Hose und weißen Sneakern halt auch sehr geil aussieht. Das finde ich eigentlich auch recht interessant, das Oberteil. Und wem das alles so ein bisschen zu streetig ist, für den gibt es dann noch hier die Alternative bei Uniqlo zum Beispiel. Und zwar ist das Langarm-Polohemd. Bei vielen verschiedenen Anbietern, also vor allen Dingen bei diesen Herrenausstattern, sieht man das sehr, sehr häufig in letzter Zeit. Auch wo ich bei Boggi Milano war zum Beispiel, da hat man es extrem häufig gesehen. Also dieses Langarm-Polohemd ist sehr beliebt, vor allen Dingen für Leute, die irgendwie ein bisschen feineren Stil haben. Finde ich auch ganz nice, ist aber nicht so direkt mein Stil, aber so ein Sandro beispielsweise, der trägt das super gerne, auch unterm Anzug oder so kann man das ganz gut tragen. Aber alternativ für Leute, wie gesagt, die es ein bisschen feiner mögen, ist das auf jeden Fall auch ganz cool und kostet hier jetzt in dem Fall 34 € bei Uniqlo und ist auch aus Merino-Wolle. Deswegen, wem das eher zusagt, checkt es auf jeden Fall ab. So Leute, das war's dann mit diesem Video. Bevor ich es vergesse, lasst mir auf jeden Fall einen Kommentar da, welches von diesen ganzen Oberteilen euer Lieblingsoberteil ist. Das würde mich natürlich mal interessieren, was ihr so gerne tragt. Wenn ich mich jetzt festlegen müsste, würde ich, glaube ich, fast sagen, dass der mein Lieblingsoberteil ist, so als Allrounder, sage ich jetzt mal. Aber wie gesagt, schreibt auf jeden Fall in die Kommentare, was euer Lieblingsoberteil für den Winter ist. Das würde mich interessieren. Und falls ihr es noch nicht gemacht habt, lasst dem Video gerne einen Daumen nach oben da. Abonniert auch meinen Kanal, aktiviert die Glocke, damit ihr von meinen Videos nichts verpasst. Und ich würde sagen, wir sehen uns wieder im nächsten Video. Macht's gut, Leute. Ciao, ciao.